Open Office Buchstaben in Kleinbuchstaben oder Großbuchstaben umwandeln. Ich markiere den Text, gehe mit dem Mausfeld zum Startpunkt, klicke mit der linken Maustaste, behalte den Klick bei, ziehe zum Endpunkt, lasse wieder los, klicke auf das Menü Format, gehe auf Groß- oder Kleinschreibung und klicke auf Großbuchstaben oder Kleinbuchstaben. Oder ich markiere den Text, gehe mit dem Mauspfeil auf den markierten Text, klicke mit der rechten Maustaste, gehe auf Groß- und Kleinschreibung und klicke entweder auf Großbuchstaben oder Kleinbuchstaben. Oder ich drücke gleichzeitig die Tasten Alt und F, klicke dann die Taste O und dann G für Großbuchstaben und K für Kleinbuchstaben. Also der Navigungstaben!